VA, also die Vertiefungsarbeit früher in der Schule? Nein. Ein grösseres Chaos in der Planung hat es noch nie gegeben. Ich meine, es ist der erste Tag von der VA, du musst dein Thema aussuchen und deinen Buddy aussuchen. Natürlich wird es der beste Kollege haben, wer sonst. Aber genau an dem Punkt fällt das ganze Problem schon an. Während andere so voll krasse Themen haben, irgendwie davon reden, Zeiten programmieren, irgendetwas komplett Neues zu lernen, die Umwelt zu verbessern, haben gerade ein Start-up gegründet. Ich und mein Kollege nach 20 Minuten dort gewesen: Social Media, oder? Das ist das Thema to go für eine VA. Ich weiss nicht wieso, aber während einer VA gehen die Wochen einfach schneller vorbei. Woche 1 bis 4 schon vorbei, Hälfte durch. Du müsstest mindestens die Hälfte schon haben. Hey, Bro, gehen wir heute am Nachmittag Döner essen? Ich meine, wir haben ja frei wegen der VA. Scheiße. Und der Lehrer fragt auch immer wieder, und wie weit sind wir gekommen? Und andere, alle Schüler so, ja, wir haben mit dem Chef geredet, ja, wir haben mit einem Multimillionär geredet, ja, in unserem Startup will dann jemand investieren, 2 Millionen oder so. Und bringen voll die Liste und alles richtig abgedingselt. Und ich und mein Bro schauen uns an. Ja, also wir haben das Interview geplant. Mit wem? Das weiss ich, ja. Dann, es kommt irgendwann einmal der letzte Tag. Respektive die letzte Nacht vor einer Abgabe. Also ich kann mir sagen, was ihr wollt, aber so einen Hustle gibt's nur dann. Schlaf gibt's keine. Die ganze Nacht durcharbeiten, ja. Gut, eine kleine Gaming-Pause darf auch mal sein. Und am Morgen früh fällt er noch ein, oh Scheiße. Wir müssen das ganze Ding ja drucken und abgeben in einem Heftli. Schreibt mal in die Kommentare, mit was für einer Note ihr eure VA abgeschlossen habt. Für alle die, die sie noch haben, ich drücke euch die Daumen, dass sie gut kommt. Ihr macht das sicher besser.